Guten Morgen! Magandang umaga. Ubo-ubo pa. But it's okay. Yeah? So, here's my basilicum. Hi! Say to my vlog. Hi! Hello! Hallo. Say hi to my vlog. Guten Morgen. Guten Morgen. Was machst du da? Unkraut raus. Und dann mache ich den Topf bei Plätzchen. Busy. Kleine kleinen Hörnchen sind. Busy yung boss ko. So, now, what I make here, basilicum. Mga basilicum ko. Kasi gagawa po ako ng oh, sorry. Ang hirap ng live. Ayan. Sandali lang po ha. Magla-live tayo. Sorry. Nahulog man, oy. Buhay pa kayo. Buhay pa ako. So, buhay pa kayo, buhay pa naman kami. So, mangunguha ko ngayon ng silicone. Also, ich muss noch mal reingehen, telefonieren. Ne? Yeah. Cheers! Say cheers to my vlog. Du musst Pat. Du musst Sequenzen machen. Immer so, Video darf nicht länger wie 15 Sekunden, weißt du? 15 Sekunden. Ja, 15 Sekunden Nako. und dann wieder andere Perspektive oder sonst wird langweilig. Weil sonst ist eine Perspektive Ayan. und du wirst dann noch. May mali. Kaya tinuturuan ako nung mamang yun, no?